Fasten your seatbelts. Wir gehen in Gottes Wort hinein. Hebräer 3, 12 bis 14. Ich will gerade mit Gottes Wort einsteigen. Und euch die Message heute Morgen drin, vermutlich meine persönlichste und offenste, die ich in den letzten 30 Jahren gehalten habe. Achtet deshalb darauf, liebe Freunde, dass eure Herzen nicht böse und ungläubig sind und ihr euch damit vom lebendigen Gott abwendet. Ermutigt einander jeden Tag, solange es heute heißt, damit keiner von euch von der Sünde überlistet wird und hart wird gegen Gott. Denn wenn wir bis zum Ende treu bleiben und Gott genauso fest vertrauen wie in der ersten Zeit unseres Glaubens, wird Christus uns an allem Anteil geben. Da wir nun einen großen Hohepriester haben, der durch den Himmel gegangen ist, Jesus, den Sohn Gottes, wollen wir an unserem Bekenntnis zu ihm festhalten. Dieser Hohepriester versteht unsere Schwächen, weil ihm dieselben Versuchungen begegnet sind wie uns, doch er wurde nicht schuldig. Lasst uns deshalb zuversichtlich vor den Thron unseres gnädigen Gottes treten. Dort werden wir Barmherzigkeit empfangen und Gnade finden, die uns helfen wird, wenn wir sie brauchen. Die Aufgabe eines hohen Priesters ist es, andere Menschen vor Gott zu vertreten. Er bringt Gott ihre Gaben und die Opfer für ihre Sünden dar. Er ist nachsichtig mit den Menschen, auch wenn sie unwissend sind und vom richtigen Weg abkommen. Denn er ist denselben Schwächen unterworfen wie sie. Und auf Vers 7, solange Jesus hier auf der Erde lebte, hat er mit lautem Schreien und unter Tränen seine Gebete und Bitten an den einen Großen gerichtet, der ihn aus dem Tod befreien konnte. Und weil er große Ehrfurcht hatte vor Gott, wurde er erhöht. Haben wir noch schnell beten miteinander. Ja, Jesus ist mir wohl bewusst, es sind immer ein bisschen lange Texte in dem Hebräerbrief drin. Und ich bitte dich, dass du mit dem Heiligen Geist auch heute Morgen kommst und uns die Bedeutung auch neu kannst vor Augen führen, dass wir Ratgeber brauchen, damit unsere Herzen nicht bitter werden, nicht hart werden, auch im Leben. Und dass wir dürfen auf dich schauen, Jesus, wo du den Weg gegangen bist, wo du weißt, wo wir durch die tiefsten Täler gehen in unserem Leben, kannst mitempfinden und uns stärkst drin als der wunderbare, grosse, gute Ratgeber. Ich bitte dich, dass du unser Herz heute Morgen berührst und dass du durch deinen Geist einfach all das tust und wächst in uns, was wir brauchen. Amen. Ja, wir haben es schon ein paar Mal gehört, der Brief an die Hebräer ist an Christen im 1. Jahrhundert geschrieben gewesen, wo durch grosse Nöte und Schwierigkeiten gegangen sind. Haben also nicht so easy peasy gehabt und sie sind, und jetzt kommt die nächste Gefahr da drin, in dieser Gefahr drin war, ihr Vertrauen in Gott zu verlieren. Und wer sein Vertrauen in Gott verliert, der erlebt etwas, das heisst da drinnen, der steht in Gefahr, dass das Herz hart wird Gott gegenüber. Und der Hebräerbrief zeigt uns einfach einmal mehr, egal was passiert, auch wenn du durch die tiefsten Momente gehst in deinem Leben, was du brauchst ist, du brauchst Jesus und dass du den Blick auf Jesus richtest, er wird dich zum Ziel bringen, er wird dich wirklich zur Vollendung auch führen. Es heißt da drin, Achtung, deshalb, achtet darauf. Und auf was bezieht sich da der Text? Kurz zuvor haben wir im Hebräerbrief gelesen, dass das Volk Israel durch eine Wüstenwanderung gegangen ist. Und das ist so entscheidend jetzt für unseren Text und ich werde uns das rasch ein bisschen erklären, warum. Folgendes ist passiert, Israel war 400 Jahre in Ägypten gewesen, und die letzten Jahrzehnte sind unglaublich schwer gewesen unter dem Pharao. Vielleicht habt ihr noch mal gesehen, Prince of Egypt und so. Und ich denke, die allermeisten kennen die Geschichte, wie Israel unterdrückt worden ist in Ägypten. Und dann ruft Gott den Mose, er kommt zurück und dann geht Post ab. Kommt das erste Wunder von Gott, kommt das zweite Wunder von Gott. Und der Pharao erlebt das so richtig, er wird konfrontiert mit dem lebendigen Gott. Und in Israel ist so richtig so das Gefühl aufgekommen, hey, wir sind doch nicht Losers. Mit Gott sind wir Sieger. Mit Gott geht es bergauf, mit Gott geht es vorwärts. Und Glauben ist geweckt worden, Trost haben sie erlebt. Und der Tag ist gekommen, nach einigen Wochen, sie ziehen aus, weg vom Pharao, weg von der Unterdrückung,
gehen reich gesegnet mit materiellen Gaben von den Ägyptern, kommen ans Rote Meer, die nächste Big Challenge. Und was macht Gott durch den Mose? Tag, das Rote Meer geht auseinander. Sie können trockenen Fußes durchlaufen. Hey, und nachher Miriam einen riesen Song und Lobpreis, Worship und alles ist so richtig durchgestartet. Und jetzt hat Israel gemeint, we're on the winning side. Vielleicht so wie der Odermatt, oder irgendwie Lara Gut oder so. Und jetzt denkt, jetzt geht es einfach nur noch ob sie, we're on the winning side. Alle anderen sind hinter uns. Und dann passiert Folgendes. Es scheint, als würde sich Gott in der Wüste verändern. Plötzlich kommt Israel im Moment rein, hey, wo sie zum ersten Mal Hunger haben. Sie haben zum ersten Mal Durst. Zum ersten Mal, hey, erleben sie Enttäuschungen irgendwo. Und zwar auf dieser Strecke mit Gott. Und sie verstehen das Leben nicht mehr. Sie haben Durst, kommen an eine Quelle, trinken das Wasser, haben gedacht, ja, das ist sicher Gott, hat uns da super versorgt. Sie trinken das Wasser und es ist bitter. Und Israel merkt nicht, dass Gott sie als Volk etwas lehren will. Und zwar, dass es nicht so wichtig ist, ob wir primär einfach alle Bedürfnisse erfüllt haben, sondern das Wichtigste ist, dass wir Gott wirklich kennenlernen. Das Wichtigste, dass das nicht einfach ist, dass Gott einfach immer seine Wunder tut und hey, happy clappy, mit Jesus geht's durchs Leben, no problem, we're winners. Sondern, dass wir lernen, Gott zu vertrauen, an Gott dran zu bleiben und nicht bitter zu werden, wenn Gott nicht das tut, was wir vielleicht erwarten oder wie wir denken, Gott müsste doch reagieren. Schaut, Gott nachzufolgen, wenn alles rund läuft, ist kein Problem. Dran zu bleiben an Gott, ihm zu vertrauen, wenn du ihn nicht verstehst, wenn du nicht checkst, was abläuft. Wenn du vielleicht verzweifelt bist und du bittest wirklich, dass du es noch schaffst, den nächsten Tag. Das braucht ganz eine andere Qualität von Glauben. Und wir haben in diesem Jahr das grosse Ziel, dass Gott unser Leben, unseren Glauben wirklich in eine tiefe Reife führen kann. Und genau darum geht es hier in dieser Geschichte. Und der Hebräerbriefschreiber geht zurück darauf und sagt, schaut, sie, anstatt dass sie Gott hätten besser kennengelernt in dieser Zeit, haben sie sich distanziert von Gott, haben gesagt, hey, Gott, wenn du so bist, wenn wir dich nicht verstehen, wenn du nicht unsere Bedürfnisse erfüllst, wenn du unsere Gebete nicht erhörst, wie wir es gerne wollen, dann distanzieren wir uns von dir und wir quittieren dir unser Vertrauen. Und die Bibel sagt, ihre Herzen sind hart geworden. Und wenn du die Geschichte anschaust, ist ihr Ende von dieser Generation, die dort mit Gott unterwegs war, ist ein sehr trauriges Ende von dieser Generation. Sind alle in der Wüste gestorben. Keiner hat gesehen, was Gott ihnen versprochen hat. Und mit dieser Warnung geht der Hebräerbriefschreiber da rein und er sagt, schaut, hey, Israel ist unser Vorbild, weil wir gehen alle in unserem Leben durch Wüstenzeiten. Wir werden alle, auch du wirst in deinem Glaubensleben, wenn du es nicht schon erlebt hast, wirst du merken, Gott ist nicht einfach nur ein Gott, hey, Gebet rein und unten kommt Cola oder das Gebet zur Hörung raus. Gott ist nicht einfach ein Gott, der in erster Linie einfach deine Bedürfnisse will stillen. Warum? Gottes grösste Leidenschaft ist, dass wir ihn kennen und dass wir einen Glauben entwickeln durch die Stürme von unserem Leben, durch die Wüste von unserem Leben, wo so tief geht, dass du kannst sagen, weißt du, und wenn du mir alles nimmst, ich will trotzdem festhalten an dir. Ich will trotzdem an deinem Wort festhalten. Und das ist eine Entwicklung im Glauben. Denn schaut, Geld, Erfolg, Gebetserhörungen, Menschen, Familien, Feiern, tolle Ferien werden unser Leben nie wirklich zufriedenstellen. Das Einzige, was uns wirklich zufriedenstellt, ist eine persönliche, tiefgehende Beziehung zu Gott selber. Und wir sind einfach noch nicht im Himmel. Darum heißt es im Römer 8,23, wir selbst, obwohl wir im Heiligen Geist einen Vorgeschmack der kommenden Welt erhalten haben, es ist ja gut mit Gott, sagt aber, wir seufzen und erwarten sehnsüchtig den Tag, an dem Gott uns in unsere vollen Rechte als seine Kinder einsetzen wird und uns den neuen Körper geben wird, den er uns versprochen hat. Das heißt, die Bibel redet immer wieder davon. Es sagt, weißt du was,
Vieles kommt erst in Zukunft. Und wir müssen lernen, in unserem Glaubensleben mit dem Spannungsfeld umgehen, dass wir manchmal Gott nicht verstehen, dass Gott manchmal nicht handelt, wie wir es erwarten würden. Hast du nicht auch schon so gedacht, also wenn ich Gott wäre, dann würde ich jetzt. Und wir sind eben nicht Gott. Und er will uns das auch immer wieder zeigen, dass wir ihn brauchen und dass nicht wir Gottes Ratgeber sind. Er ist unser Ratgeber. Der einzige Weg, der uns davor schützt, nicht bitter und hart zu werden in unserem Leben, das ist Ermutigung. Das Wort, das hier gebraucht wird, ist das griechische Wort Parakaleo. Das ist ein Verb, das so viel heisst wie trösten, ermutigen, Seelsorge geben, ermahnen, raten. Und das Verb ist eigentlich noch schwierig, wirklich zum sauber übersetzen. Und zwar, weil es eine enorme Breite hat. Es geht vom hörenden Dasein für jemanden, wo du einfach weißt, jetzt ist jemand da, der mich versteht, bis dorthin, wo du vor dir gerade die Wahrheit hörst und du weißt, es stimmt. Ich will euch ein Beispiel machen. Jesus ist ja der wunderbare Ratgeber. Und eines Tages ist der Bruder gestorben von der Maria und von der Martha. Das war der Lazarus. Und Jesus, er hat zwar gehört, dass er krank ist, aber er ist nicht gekommen. Und wo Jesus kommt, ist der Lazarus schon tot gewesen. Und die beiden Schwestern vom Lazarus, die beide Jesus kennt haben, sind beide auf Jesus zugekommen und haben ihm gesagt, Jesus, wenn du da wärst gewesen, dann wäre der Lazarus jetzt nicht gestorben. Und es ist interessant, wie Jesus ihnen Antwort gibt. Der Martha sagt Jesus, ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer stirbt, der wird noch, oder wer an mich glaubt, wird nicht sterben. Und was geht Jesus ihr? Er gibt ihr den Rat von der Wahrheit. Kurz darauf aber kommt Maria, kommt eben auch mit dem Vorwurf, wo bist du gewesen? Und wisst ihr, was die Bibel sagt? Jesus hat geweint. Er gibt ihr kein Wort. Aber er zeigt ihr mit seinen Tränen, Maria, ich verstehe. Und was du jetzt brauchst, ist nicht das Wort, sondern du brauchst jemanden, wo du weißt, der versteht dich. Schau, das ist Parakaleo, das ist die Bandbreite von dem Rat, wo wir auch in unserem Leben brauchen. Und ich will es bewusst noch so sagen, Rat ohne Tränen und Mitgefühl kann brutal hart sein. Tränen ohne Rat lässt Menschen am Schluss orientierungslos. Und weißt du, wenn wir Gottes Rat überkommen, dann werden wir von Gott immer beides spüren. Dass jemand da ist, der fühlen mit uns wie kein anderer, aber der auch Wort von der Wahrheit hat wie kein anderer. Und wisst ihr, das ist so wichtig für unsere zwischenmenschliche Ebene, weil es heisst da drinnen, ermahnt, ermutigt einander täglich. Das ist die Art und Weise, wie wir lernen sollen, miteinander umzugehen. Wenn du nur guten Rat hast und Menschen willst sagen, was sie zu tun haben, kommt dein Rat vermutlich mehr als Ratschlag über. Wenn du mitfühlen kannst und in dem Mitgefühl einen Rat hast, dann wird das, was Gott durch dich will anderen Menschen sagen, wird ihre Herzen erreichen. Macht das Sinn? Parakaleo. Und ich werde euch heute Morgen einfach meine persönliche Geschichte erzählen, die jetzt etwa 10 Jahre her ist. Es war die schwerste Zeit in meinem Leben. Und eigentlich hat vieles da im Buch Eck für mich so gut angefangen. Ich bin 1993 da angekommen, 1994 habe ich die Jugendgruppen übernommen. Wir waren dort 70 Leute gewesen. Und in den nächsten 10 Jahren ist unsere Jugendgruppe angewachsen auf über 220 Leute. Alle von denen super integriert in Kleingruppen. Und wir haben radikal nur die gezählt, die in Kleingruppen waren. Also es war mega cool. Gott hat uns so viel Gunst gegeben. Wir können im Raimibühl, im Literargymnasium von der Stadt Zürich, das Schulhaus haben. Am Sonntagmorgen haben dort die Leute unterrichtet. Wir haben die Schulungen durchgeführt. Viele Menschen haben sich taufen lassen. Es war
es ist mega cool gewesen, die ersten 10 Jahre. Und dann sind meine nächsten 10 Jahre gekommen. Ab 2004 als Leiter von dieser Gemeinde. Und wir sind von etwa 1400 Leuten zu 2500 Leuten gewachsen in den nächsten 10 Jahren. Es war eine Zeit, wo Gott Gunst hat gegeben. Wir haben Silbern eröffnet. Wir haben Kirchen gehabt, die aus dem Ausland gekommen sind und gesagt, hey, wie geht das mit mehreren Campus? Ein Pastor von Südamerika, der war so inspiriert von uns, der hat in Buenos Aires gerade 10 neue Standorte gegründet mit seiner Kirche innerhalb von 2 Jahren. Und wir können ein Segen sein und es war irgendwo ein cooler Flow da gewesen. Wir haben junge Leute an Staff nehmen und ich habe gefunden, Lord, let the story go on. Es ist wirklich, also, cooler Flow. Das ist eine Church unter Gottes Gnade. Und in dieser Zeit ist auch der Manu zu uns gekommen, heute so eine starke Säule bei uns im Staff und im Pastorenteam. Und dann sind innerhalb von 3 Jahren die schwersten Sachen und Ereignisse in meinem Leben und Dienst irgendwo passiert. Ich weiß nicht mehr genau, was der Auslöser war für alles. Ich weiß auch, es war unglaublich eine komplexe Situation, die uns über beide Standorte betroffen hat. Einer von unseren leitenden Pastoren ist in eine massive Ehekrise gegangen, hat zwar Beratung in Anspruch genommen, hat dann die Trennung wollen und dann eine Scheidung. Und hinter all diesen Sachen, die dort passiert sind, hat es Geschichten gegeben, die ich den Kirchen nie erzählen konnte. Und ich sage ganz offen, die ich auch nie werde den Kirchen erzählen. Aber in der Connection mit ihm sind auch junge Pastoren von uns da, oder sind junge Pastoren im Team. Und die haben sich irgendwo gefunden. Und so ist der Tag gekommen, ich weiss noch genau, es war in einem Dezember. Wir hatten ein Jahresendgespräch gehabt. Der erste Pastor kam und sagte, Matthias, ich kündige. Eine Stunde später, der zweite Pastor im Büro war, Matthias, ich kündige. Und den ersten Pastor zu verlieren, 2 von den jungen Pastoren da zu verlieren, mir war es, als wären irgendwie meine Arme amputiert worden. Einer von den jungen Pastoren war jemand, der bei mir in der Jugendgruppe gross geworden ist, in dieser Zeit zurückgefunden hat zu Jesus. Ein riesiges Vorbild war für viele andere. Aber das war nicht das Einzige. Parallel dazu in dieser Zeit hat eine sehr worship-orientierte Kirche ist da gegründet worden in der Stadt Zürich, ist zu uns gekommen ins Gebäude, aber in der Zürich Lounge und hat junge Leute von uns abgeworben, gesagt, hey, wir starten eine neue Kirche, kommt zu uns. Und parallel dazu das ICF voll durchgestartet mit ihrem neuen Gebäude. Und ich war da und ich bin nicht in der Lage, die Millennials, die es irgendwo ganz stark betroffen hat, irgendwo in unsere Kirche sauber zu integrieren und ihnen eine Perspektive zu geben. Ich habe mich wirklich mit all diesen verschiedenen Ebenen, es hat noch viele andere gegeben, die ich aus Zeitgründen heute Morgen nicht reinbringe. Ich bin emotionell, ich bin intellektuell, ich bin zum Teil auch körperlich völlig ans Ende gekommen. Und was für mich so schwierig war, das sind Menschen um mich herum, wo ich gewusst habe, die haben so gelitten. Das war meine Familie. Ich war etwa die am Tisch, am Essen und ich war völlig abwesend. Und meine Kinder waren noch klein dann. Und ich konnte es ihnen nicht erklären, was läuft. Sie haben noch manchmal gemerkt, der Papi ist überhaupt nicht da. Es hat Momente gegeben, wo mir einfach Tränen runtergelaufen sind und ich habe meine Emotionen nicht im Griff gehabt. Meine liebe Frau, die hat verstanden und ich bin mega dankbar, dass sie so an meiner Seite war und mir so auch Mut hat gegeben, einfach dran zu bleiben und durchzuheben. Und dann meine treuesten Mitarbeiter, die haben auch gelitten in dieser Zeit. Es hat so vieles gegeben, ich konnte es ihnen gar nicht erklären. Zum Teil, weil ich es selber nicht verstanden habe. Und zum Teil,
weil ich Sachen gewusst habe, die seelsorgerlicher Natur waren, die ich nicht teilen konnte mit anderen. Und ihr Vertrauen ist so brutal geprüft worden in dieser Zeit. Und ich glaube, es ist etwas vom Schwierigsten, mit einem Chef mitzugehen, wo man merkt, da geht ein ganzer Betrieb durch eine Krise, wir sind da irgendwo dabei, wie sollen wir uns verhalten? Und auch die Gemeinde selber hat gelitten. Und wie viel Mal bin ich drauf und dran gewesen und einfach wollte sagen, jetzt gehe ich am Sonntag an und dann sage ich wirklich mal alles, bringe mal alles auf den Tisch. Und wiederholt ist Gottes Geist gesagt, Matthias, don't you do this. Du predigst nicht deine Gefühle, du predigst auch nicht eure Krise, du predigst Jesus und das ist deine Aufgabe. Und ich möchte an dieser Stelle auch euch, der Kirche, die das miterlebt haben, ich möchte euch einfach mal riesen Danke sagen. Danke sagen, auch wenn ihr vielleicht vieles nicht verstanden habt, dass ihr nicht davon gelaufen seid. Danke sagen, auch wenn ich vieles nicht erklären konnte, dass ihr irgendwo versucht habt, das Vertrauen zu bewahren. Und für mich ist es emotionell, das sind die schwierigsten Tage emotionell in meinem Leben. Ich habe oft so Tage gehabt, das war, als würde nie mehr das Licht aufgehen. Tage ohne Perspektive, ohne Antworten. Ein paar Mal habe ich mir gewünscht, ich hätte irgendwie so einen fürsorglichen Freiheitsentzug. Und man will mich in die Psyche einfach einliefern und ich bin dort und ich packe es einfach nicht mehr. Und ich bin x-mal drauf und dran, meine Kündigung zu schreiben und zu sagen, hey, die Kirche braucht einfach einen anderen Pastor. Die braucht jemanden, der das kann. Und danke. Und ich bin so froh gewesen, dass in dieser Zeit wirklich das, was Gott da sagt in seinem Wort, ermutigt einander, solange es noch Zeit gibt. Ermutigt einander, dass eure Herzen nicht hart werden, dass ich das erleben durfte. Ich habe dann in dieser Zeit gedacht, ja, jetzt brauche ich Rat von meinen Geschwistern. Ich bin dann nochmal auf meinen Vorgänger zu. Er hat gesagt, hey, was soll ich machen? Und dann haben wir so ein bisschen zugelassen und er hat dann einfach gesagt, Matthias, es wird klarer in deiner Führung, wie du die Kirche führst. Und das war ein guter Rat für mich. Ich habe mich getroffen zweimal mit dem Larry Stockstill, einem Pastor aus einer Megakirche in den USA. Und ich weiss so, er hat mich so mega cool auch ermutigt. Er hat gesagt, Matthias, ich weiss, durch was du gehst, aber weisst was? Hey Bro, das ist normal. Jede Kirche geht durch Krise, jeder Pastor geht durch Krise. Don't panic. Einfach eins darfst du nie vergessen. Menschen sind nie deine Finde. Der Finde ist dein Finde. Er ist der Desmond in dieser Zeit. Der Coach hat uns einiges über Leadership gelehrt in dieser Zeit. Und ich bin am Vorstand mega dankbar. Die sind wirklich in dieser Zeit auch hinter mir gestanden. Einer hat einmal gesagt im Vorstand, Matthias, die Kirche hat dich gewählt, du bist da einbetoniert. Es ist so ein krasser Satz, aber es ist für mich einfach so, es ist für mich ein Wort gewesen, gib nicht auf, gib nicht auf. Und ich kann mich erinnern, es war Lea im Pastorenteam, die dann mal gesagt hat, Matthias, es stimmt, viele in meiner Generation haben das Vertrauen in dich verloren, aber ich habe dich kennengelernt, ich vertraue dir. Und dann habe ich mich mit einem CEO von einer grösseren Firma, wo viele Mitarbeiter leiten, mal getroffen. Er ist auch gläubig. Und dann hat er gesagt, was Matthias, es gibt Leute in dieser Kirche, die dir das Leben schwer machen. Hey, welcome to the club of leadership. Ein Wort von der Wahrheit. Hey, und ich bin so froh, und es sind andere Menschen an meiner Seite, Brüder und Schwestern, die genau das gemacht haben, mich ermutigen, jeden Tag, don't give up, hang in there. Und ich habe vieles gelernt von ihnen. Aber ich muss euch sagen, ich hätte es nicht geschafft ohne ihn. Ohne Jesus an meiner Seite. Wie oft habe ich in dieser Zeit zu Gott gebetet. Und ich habe den Trost, wo Jesus, Maria und Martha gegeben, ich habe den auch erlebt. Ich habe viele Momente gehabt, da hat Jesus einfach nichts gesagt. Er war einfach dort und ich habe gewusst, in seiner Gegenwart im Gebet,
Wenn mich einer versteht, ist es Jesus. Und ich mag mich erinnern, wie Jesus mich in dieser Zeit erinnert hat. Er hat gesagt, Matthias, by the way, gell? Du hast ein paar Leute verloren. Ich habe mal alle verloren. Alle. Ich mag mich erinnern, wie Jesus dort auch im Gethsemane war, wie es da innen heisst. Und er betet zu Gott und er hat gesagt, ich packe es nicht. Und Gott hat ihm gesagt, ich helfe dir, ich trage dich da durch. Und Gott hat mich so viel erinnert an das, was in der Bibel steht, was in seinem Wort steht. Und ich habe gemerkt, hey, das Wort von Gott hat so eine Power, uns zu trösten, uns zu helfen in den schwierigsten Zeiten in unserem Leben. Ich habe mich daran erinnert an einen Vers, den er mir gegeben hat, ich glaube, es war Psalm 37, wo steht, bleib im Land und übe Treue. Und ich habe gewusst, ja, Treue ist nicht schwer, wenn alles rund läuft. Treue ist schwer, wenn du den Eindruck hast, es geht nicht gut. Dann ist Treue, dann kommt es darauf an. Und ein anderes Mal hat man so Psalm 23, ihr kennt den alle auch, irgendwo so vor Augen geführt. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Und ich habe einfach gewusst, Gott wird mir Kraft geben, er wird mich durchtragen, er wird mir Power geben durch die Zeit. Und ich bin Jesus wirklich so mega dankbar, dass er in dieser Zeit mir geholfen hat, nicht aufzugeben und meine Kündigung nicht einzureichen und von dieser Kille nicht davon zu laufen und von den Problemen nicht davon zu laufen, sondern Jesus einfach zu vertrauen. Und ich glaube, das bringt uns irgendwo zu den letzten Gedanken dieser Message. Wir brauchen Jesus in unserem Leben. Wir brauchen wirklich Jesus. Es heißt, lese es nochmal, dieser hohe Priester versteht unsere Schwächen, weil ihm dieselben Versuchungen begegnet sind wie uns, doch er wurde nicht schuldig. Lasst uns deshalb zuversichtlich vor den Thron unseres gnädigen Gottes treten. Dort werden wir Barmherzigkeit empfangen und Gnade finden, die uns helfen wird, wenn wir sie brauchen. Und ich werde heute zuerst mal zu den Menschen reden, die da sind, die Jesus noch nicht in ihrem Leben haben. Ich weiß nicht, vielleicht kämpfst du irgendwo in deinem Leben. Vielleicht hast du eingerichtet bekommen, du musst das allein schaffen, du musst das allein packen in deinem Leben. Ich werde dir Folgendes sagen. Du musst es nicht. Und die Bibel zeigt uns mit grosser Wahrscheinlichkeit, wirst du es auch nicht selber wirklich packen, im Sinne von, hey, am Schluss zum Ziel von deinem Leben anzukommen. Du brauchst Jesus. Und weißt du, was Schöne ist? Selbst in all unseren Schwachheiten, in dem, wo wir uns vielleicht schämen, Jesus, er ist da drin und er sagt, wenn wir zu ihm kommen, wir werden Barmherzigkeit und wir werden Gnade finden. Hey, wenn du dein Leben noch nie Jesus anvertraut hast, ich werde dich heute Morgen einladen. Komm zu Jesus. Er wird dein Leben tragen, durchtragen und er wird deinem Leben Gnade geben und du wirst durch ihn verändert werden. Du wirst bewahrt werden, hart zu werden. Du wirst fähig werden, zu lieben wie Jesus. Und die Veränderung, die brauchen wir alle in unserem Leben. Eine Berührung von unserem Herz. Das Zweite ist, hey, vielleicht bist du gerade heute Morgen da. Und ich weiss nicht, vielleicht bist du auch irgendwo dran, zum Aufgeben. Oder du bist bitter geworden mit gewissen Menschen und Situationen. Wenn das einer versteht, es ist Jesus. Aber er ruft dich auch heute Morgen und sagt, weisst du was? Lass dich doch ermutigen. Lass Jesus wieder neu an dein Herz an, dass es wieder kann weich werden kann. Lass es zu, dass Menschen dürfen in dein Leben reden und dir helfen auf dem Weg. Komm und bewahr dein Herz vor aller Härte, vor aller Bitterkeit, die einfach entstehen kann. Und weißt du, wir brauchen dazu andere Menschen. Früher habe ich mal dem Satz geglaubt, Jesus only. Du brauchst nur Jesus. Und ich habe etwas festgestellt, so stimmt der Satz nicht. Du brauchst zuerst Jesus. Aber du brauchst nicht nur Jesus. Du brauchst Menschen an deiner Seite, die von Jesus gebraucht werden, um dir in deinem Leben, in deinem Glauben, in deiner Nachfolge von Jesus zu helfen. Schau, das ist der Grund, warum wir so Werbung machen für Kleingruppen. Weil wir eine tiefe Überzeugung haben, wir brauchen einander. Wir schaffen den Weg nicht allein.
Und ich sage ganz offen, ich habe immer gemeint, ich schaffe es allein. I can do it. Und in dieser Krise habe ich gemerkt, Matthias, du bist nicht so schlau, du checkst vieles gar nicht. Und du hast gar nicht die Erfahrung für alles, was es braucht. Du brauchst Menschen an deiner Seite, die einen Impact haben in dein Leben. Und ich bin Gott so dankbar. Es hat mich so bewahrt. Wer darf in dein Leben sprechen? Wer sind Ratgeber in deinem Leben, die offen mit dir sein können? Wer sind Menschen in deinem Leben, denen du vertrauen kannst? Wenn wir noch beten miteinander. Lasst uns doch aufstehen. Herr Jesus, wir sind so dankbar für dich. So dankbar, dass du durch die gleichen Herausforderungen und Versuchungen gegangen bist, wie wir alle auch. Wenn uns einer verstehen kann, Jesus, bist du es. Aber ich danke dir, dass wir bei dir, in unseren Schwachheiten, dort, wo wir versagt haben, dass wir dürfen zu dir kommen, wir dürfen Gnade finden, Vergebung finden. Herr Jesus, ich will dich bitten für all die da sind, die ihr Leben noch nie bewusst dir anvertraut haben, dass sie heute Morgen, wenn wir beten mit Menschen, den Schritt machen können und sagen, Jesus, ich will dir mein Leben anvertrauen. Ich brauche deinen Rat. Ich brauche deine Ermutigung. Die vom lebendigen, ewigen, grossen Gott, der alles im Griff hat. Herr Jesus, ich will speziell beten für Menschen, die irgendwo vielleicht über gewisse Sachen in ihrem Leben, wo deine Wunder ausgeblieben sind, wo vielleicht dein Eingreifen ausgeblieben ist, wo Menschen sie enttäuscht haben. Ich will dich bitten für all die heute Morgen da sind und wissen, ich stand in dieser Gefahr, irgendwo hart zu werden in meinem Herzen. Und ich merke, das ist so eine Gefahr. Ich will heute Morgen raustreten und sagen, Jesus, nein, ich will loslassen. Ich will deinen Trost, deinen Rat in Anspruch nehmen. Ich bitte dich, dass du den Menschen den Mut gibst, den Schritt heute Morgen wirklich zu machen. Und durch den Heiligen Geist habe ich noch 2, 3 konkrete Eindrücke für Menschen bekommen, wo Gott ihnen will dienen. Das eine ist, das ist jemand, der durch eine Zeit der Trauer gegangen ist. Und du hast dich gefragt, letztens, wie lange muss das noch sein? Jesus redet zu dir heute Morgen. Heute ist die Zeit deiner Trauer zu Ende. Lass heute Morgen für dich beten und die Trauerzeit wird einen Abschluss haben in deinem Leben. Nicht Erinnerungen, die werden noch da bleiben, aber die Trauer wird ein Ende haben. Das Zweite ist, Gott ruft jemanden heute Morgen und du hast Kompromiss gemacht in deinem Leben mit Gott, mit Menschen. Und er ruft dich heute Morgen und sagt, komm, kehr um zu mir, schenk mir neu dein ganze Herz. Dein ganze Herz. Dann bist du frei. Dann bist du wirklich frei. Und das Dritte ist, ich glaube, das Wort von der Heilung für jemanden, der mit dem Atem Mühe hat. Ich weiß nicht, ob du Asthma vielleicht hast oder Bronchitis hast, aber das Atemorgan ist etwas, wo Jesus heute Morgen möchte berühren und Menschen einfach auch seine heilende Hand schenken. Ich möchte unsere Kleingruppenleiter jetzt bitten, sich bereit zu machen zum Gebet. Und wenn Gott heute Morgen zu dir geredet hat, ich bitte dich, reagier, red mit Jesus, komm zu unseren Mitarbeitern, lass für dich beten. Oder du sagst, hey, ich wäre froh, ich könnte heute Morgen selber beten und du möchtest es mit jemandem besprechen, dann komm doch auch, wir sind gern da für dich. Oder wenn du jemanden hast an deiner Seite, wo du sagst, hey, mit dieser Person kann ich auch beten, dann mach's doch gerade in dem Moment. Jesus, der wunderbare Ratgeber, er ist da für dich. Halleluja.